Frötsch, ein ungarisches Nationalgetränk? Gerade bei den warmen Temperaturen sieht man es derzeit immer mehr. Der Frötsch ist ein gemischtes Getränk, besteht aus Wein und Sprudelwasser. Je Mengeneinheiten hat es verschiedene Bezeichnungen. So hängt es von den Mischverhältnissen des Weines und Sprudelwassers ab. Einige berühmte Sorten sind derzeit der große Frötsch, der kleine Frötsch, der lange Schritt oder der Hausherr. Was ganz Besonderes ist der Puskas-Frötsch. Auch ungarisch-englisch ist genannt – nach dem ehemaligen Fußballspiel, in dem die Ungarn gegen England 1952 mit Puskas gewonnen haben. Im Jahre 2013 wurde das Getränk Frötsch auf die Liste des ungarischen Inventars aufgenommen. Das heißt heute gilt es als Hungariko. Vous de Bordatier, hun lieben triumphieren jetzt VI sch sch Bis zum nächsten Mal.